Darf ich einen Namen? Ja. Haben Sie den Vater denn überhaupt nicht gelebt? Doch. Grenzlos. Wer trägt eigentlich die Schuld, an dem was geschah? Mein Vater? Oder meine Mutter? Es sollte meine eigene Schuld sein? Ich habe nichts Eigenes. Ich habe keinen Gedanken, den ich nicht vor meinem Vater, keine Passion, die ich nicht vor meiner Mutter hätte. Und von meinem Verlobten habe ich dieses Märchen von der Gleichheit aller Menschen. Das ist ein Arschloch. Und die Schuld auf Jesus abfälzen. Tut mir leid, dazu bin ich zu stolz. Vorhanden sein, oder? Oder nicht? Ich stehe nicht so sehr auf Autos. Das ist ein Arschloch. Ich stehe nicht so auf mich, das ist ein Arschloch. Ich stehe nicht so auf dich, und ganz schön. Ich stehe nicht so auf Tests. Das ist eine Szene, oder? Ich stehe nicht so auf mich. Ich stehe nicht so auf. Ich stehe nicht so auf mich. Bis zum nächsten Mal.